Hier ist es die Kante total scharf hier, da kann man sich wirklich schneiden. Dieses ganze Scharnier schackelt, wackelt, ist auch nicht richtig dran. Also wenn man es zumacht, dann liegt es nicht richtig drauf. Dann hat es überhaupt keine Art von Aufhängung, außer diese schackelige Klappenhaltung. Also qualitativ daneben. Bargain. Do you like a bargain? I like a bargain. Well, you go have a look and I'll be here Wednesday.